Das ist total klasse. Du hast so Dreadnoughts, die können über halt Kilometer schießen. Aber, da steht so eine Werft. Also sie können die nicht angreifen, weil sie nicht alles von der Werft sehen. Und sie können auch nichts gegen diesen scheiß Raketentruber machen. Ja, Aber die tun denen ja eh nichts. Nee, die wollen sowieso zu deiner Flak. Wollen sie? Ja, die wollen zu deiner Flak. Jetzt brauche ich erstmal eine neue Werft. Und zwar dahin, wo du vorgeschlagen hast. Hier. Ja, genau, da kann praktisch nichts schief gehen. Yay! Was wo? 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 Ich weiß nicht. Hier? Wales. Sie haben nichts weggebombt. Unsere Basis Was ich steht sehr unter bedenklich Beschuss. finde. Bedecklich. Jetzt geht's. Die machen trotzdem nichts. Sie Sie machen überhaupt nichts. Was machen wir jetzt mal? Also, Oh, hier haben wir Patriot-Raketen. au. Na, kommt wer kurz durch? Das kriegt ihr, Leute. Das kriegt ihr. Okay, Das was ist soll eine ich schöne Figur, die Raketen da fliegen. Was flex ich denn jetzt mal mit meiner atomaren Kraft weg hier? Atomkraft. Ja, bitte. Ja, okay. Ich weiß nicht, das sind alles so eine kleinen Ziele hier. Was soll ich denn machen? Ja, du musst eigentlich irgendwas spotten. Ich werde jetzt erstmal diese blöden Dinger hier wegmachen. Ja, die besonders blöd sind zuerst. Weil die gefallen mir nicht. Ja. Oh, da ist ein Rekrut. Nee, das ist ein Ziel. Spreng die jetzt all deine Dreadnoughts. Spreng die jetzt alle. Das Jetzt kommt einer nach dem anderen. war jetzt ein bisschen unglücklich. Ich habe noch einen Dreadnought. Shit. Das ist keine, ja. Oh Die, Gott. die sinken jetzt alle, ja. Oh, fuck me. Und die werden jetzt alle versenkt. Und der Wegnuken. Bericht ist, Und wir haben scheiß Delfine am Start. das ist ein bisschen unglücklich jetzt. Ein bisschen unglücklich gelaufen. Vergeltungsschlag. Sofort. Du, ich glaube, die Seals, die wollen deine... Oh. Ziel wählen. Was wollen die? Achtung, Atomrakete gezündet. Ich wollte gerade sagen, Ich habe nur noch 2. Was ist denn jetzt los hier? Auf einmal. vorhin hattest du noch 4, Einheit wenn ich mich bereit. recht Ja, erinnere. jetzt habe ich Tintenfische. Jetzt vorbei. Ups. Oh, guck mal, Licht. Ihre Macht übertrifft sogar noch ihren Gehorsam. Die immense Kraft meiner Tintenfische reicht aber nicht aus gegen Idioten, die speziell Idioten. trainierten alliierten Angriffsdelfine. Einheit verloren. Ja, Einheit scheiße. Okay, die erst den Wanze, ne? Ziel. Ja, gleich haben wir ihn. Oh, was macht er da? Das ist Schweinerei, ist das. Auf den Delfin! Auf den Delfin! Ja, Mann. Jetzt ist zu spät. Ja, ist zu spät. Einheit verloren. Bauen mehr... Ich habe mehr Kraken am Start. Sind das eigentlich Biowaffen? Nur mal Ja. so jetzt gefragt. Ja, Ja, ich sind's meine, da wären Biowaffen? Schäferhunde auch Biowaffen, das sind sie nicht. Was ist denn das für ein Scheiß hier? Aber wie gefällt mir heute das alles nicht. Nee, das läuft ziemlich kacke. Hm. Den Delfin. Nein, ich muss diesen blöden... Der Ziel wird gegrillt von der Tesla-Spule. Spule. Unsere Basis steht unter Beschuss. Spoolmeister, ja, okay. Reparatur läuft. Das kann ich einsehen. Oh, gegrillter Delfin, das riecht gut. Ja, das... So, das lief gut. Reparatur Ja. läuft. Das lief richtig gut, weil jetzt hast du sie. Das ist die praktisch. Ich habe sie frisch verstrahlt. Oh, ein Flugzeugträger. Hm. Nicht so geil. Die kannst du mit deinem Tintenfisch kaputt machen. Das stimmt, ja. Ich hab immer Schwein gehabt, dass ich den noch habe, ey. Nee, du bleibst hier, mein Freund. Du bleibst hier. Jetzt kann ich ehrlich mal gewinnbringend einsetzen, ne? Oh ja. Reparatur läuft. Ein kühles Bierchen. Hm. Ich glaube, du brauchst noch mehr Früchte, Tintenfische, ja. Nüsse und Produktion Kalamaris ist geordert. Okay. Ahahaha. jetzt ist Schluss. Einheit repariert. Nimmt auch Schaden dabei, oder? Ja, der nimmt dabei Schaden. Aber er kann sich nicht bewegen, kann nicht angreifen. Die planschen nur so ein bisschen rum am Strand. Ja, die spielen. das kann man überhaupt will nur nicht- Das spielen. kann man so überhaupt nicht ernst Du nehmen. kannst da ne? noch einen Nuke drauf Einheit bereit. schmeißen, um auf sicher zu gehen. Ja, wir sind noch nicht ganz so weit. Sonst würdest du es machen. Das würde ich machen, natürlich. Ist nicht so nett. Weißt du, die spielen da so am Strand. Produktion Ja. läuft. Hallo, guten Tag, wir haben alle Spaß. Boom. Fallout, Strahlenkrankheit. Alle gehen drauf. Einheit bereit. Aber wir haben zumindest Tintenfische. Was meinst du, wie die entstanden sind? Wahrscheinlich durch Atombombentests. Oder nichts anderes. Pass mal auf, Ladies. Ihr Ja, macht mal. oder möglicherweise ist die
Nee, lass sie doch spielen. Das braucht man, kriegt nur mit einem, ne? Ja, es geht niemand an. Das ist jetzt meine Seestreitmacht hier, 2 Tintenfische. Einheit Du bist befördert. Billy und Guck du mal, bist er hat ihn Tommy. versenkt. Er hat ihn versenkt Hat er? Ja. Oh, Einheit der Er wurde hat den befördert. befördert. Stalin-Orden bekommen. Ja, nee, ist das nicht, wenn du 3 Auszeichnungen Nee, der bekommst? 3 ist der Lenin-Orden. Zombie-Lenin-Orden. Ah. Oder stark. was ist... Oder habe ich das jetzt verwechselt? Nee, ich glaube, du hast vollkommen recht, Alter. Kann man den reparieren? Tintenfisch, mit Ja, was denn? mit der Werft. Kann man den Da mit, ist doch ein Kran. kann ich den mit Krill füttern, oder Ja, was? da ist doch ein Kran an der Werft. Ja, guck mal, genau. Der wird jetzt gesund gepflegt und kriegt ein Pflaster. Wundervoll. So, was machen wir jetzt derweil mal hier? Wir bauen Panzer und wir bauen Dingens, damit wir da rüberkommen. Reparatur läuft. Dreadnoughts natürlich. Einheit Ich fand das bereit. mit den Dreadnoughts eigentlich gar nicht mal schlecht. Ja, das muss. Ich hatte die halt nur nicht geschützt, was halt doof war. Außerdem fand ich das ziemlich cool, da unten auf der Insel sind so, links auf der Insel waren doch Zivilisten. Ach, Die haben hier so unten. provokant Oh. rumgelaufen. Guck, Das, guck das heißt, an. die muss ich jetzt wegbomben, oder was? Ja, da haben die irgendwas Wertvolles. Im Baywatch-Stand wird sicherlich kein Goldbarren versteckt sein, oder was Ja, meinst du? bomb ihn doch einfach mal weg und guck, was drin ist. Das ist doch ganz einfach. Das ist eine Lösung für alles, oder? Ja, es geht um Baywatch. Einheit bereit. Hm. Vielleicht ist da David Hasselhoff drin. Einfach mal drauf. Wir müssen sein Comeback verhindern. Einheit Feuer! bereit. Hui! Ich glaube, es reicht, Freundchen. Bist du sicher? Ja. Okay, sorry Leute, war nichts drin. Entschuldigung. Oh, wir haben es jetzt... Oh, Wir da haben es ein kommt bisschen noch. übertrieben, Leute. Sorry Leute, aber einer kommt noch. Hm. So. Ja, komm, jetzt machen wir mal ein bisschen hier... Bisschen Dingens. So, Leute. Macht noch mal ein bisschen hier. Atomrakete Oh, das bereit. klingt gut. Das kann man machen. Einheit bereit. Oh, Guck mal, der Sammler sammelt schon gar nicht mehr. tut er nicht? Nee, der gegnerische Sammler. Der da. Einheit bereit. Ach so. Ja, das ist okay. Das ist gut zu wissen. Das ist einen richtigen Schlag. Oh, guck mal. Mhm. Ja, jetzt. Gib's ihn. Ihr frisst das, du Spaten. Wie wär's mit einer extra Portion Calamares? Oh, läuft gut. Bis auf, dass die zu doof zum Scheißen sind. Jetzt geht's. Jetzt ja. Jetzt kisselt die ihn ein. Ah, fuck off, ey. Oh Mann. Alter, die rote Armee die hatte nichts gegen diese 2, rote Armee plus Calamares. Das ist ja wirklich klasse. Hm. Das, Gib's mal auf. Jetzt haben wir ja, jetzt vor allem das Witzige einfach ist, du Streitmacht. kannst gegen diese Seals absolut nichts machen. Weil die Kalamares so blöd sind. Ja, haben wir nicht irgendwas anderes noch, was man machen kann? Du kannst versuchen, die Seals mit U-Booten kaputt zu machen, aber ich bezweifle, dass das funktioniert. Ich glaube nämlich auch nicht. Ja, pass mal auf, das machen wir. Ja, der drin auf. Weißt du, die Kalamares würden einfach zugucken, wie die Seals deine gesamte Dreadnought-Flotte wieder sprengen. Und sie würden blub machen und das wär's. Schlabber, schlabber. Blub, blub. Produktion läuft. So, jetzt fahre ich da mal ein paar Apokalypse-Panzer rüber. Und dann sehen wir mal, wer hier die Oberhand hat. Nee. Machen wir hier, da so eine Patriotenrakete. Erst die Patriotenrakete. You're completely right. I'm sorry. Einheit bereit. Oh, Na. Irgendwie das nennt man Befehlsverweigerung. die positive Art von Befehlsverweigerung, ja. Ja, einfach alles kaputt machen. Machen Sie bitte nur dieses eine Gebäude kaputt. Wir haben alle kaputt gemacht. Das ist okay. Er ist okay, wir sind im Krieg. Das war taktisch überhaupt nicht wichtig, was Sie da... Scheiße. Aber Hauptsache kaputt. Ja. Und ihr pfeffert da jetzt alles andere kaputt. Ja, das soll mir egal sein. Was ist denn das hier? Einheit Das ist auch nicht bereit. cool. Ob sie den kriegen? Ja, ich Bin weiß ja mal gespannt. nicht. Ich weiß ja mal nicht. Ich glaube ja nicht dran. Ich glaube nämlich auch nicht. Ich glaube, die bremsen sich gegenseitig aus, die Idioten. Ja, tun sie. Fuck it. So, Hat keinen Zweck. Ja, nee, echt Weißt nicht. du, die sind auch beschissener als die Delfine, muss ich ganz ehrlich sein. Sie nerven auf beiden Seiten, ehrlich gesagt, wenn du sie spielen musst, oder? Ja. Ehrlich mal. So, wo sind jetzt meine Hovercrafts hier? Ich sehe nichts vor lauter Panzern. Wo sind Heißt meine das, dass du zu wenig Panzer hast oder zu viele? Was meinst du? Produktion läuft.
wenn du alles vor lauter Panzer nicht siehst. Oh, guck mal hier, das funktioniert tatsächlich. Und warum nimmt denn... Ach, Ja, es keine kämpft trotzdem. Ja, das ist egal, ich ziehe die jetzt einfach zurück hier und dann hat sich das. Einheit bereit. Die können das Ding immer noch nicht angreifen. Mhm. Ugh. Ist Du egal. musst da praktisch direkt draufstehen, damit sie schießen Sodass, können. sodass die Rakete praktisch die Werft berührt. Und dann kannst du sie So, abfeuern. nur auf Kernschussreichweite. Ja. Ah. Ja, Ja, jetzt macht man hier mal ein bisschen hier. Tut mal was Feuer. Sowjets. Getting the shit done. One way or the other. Hm? Also deine Hovercrests sind jetzt alle tot, oder wie? Sind die alle kaputt? Nein, die werden doch irgendwie... Pass mal auf, ich baue jetzt mal einen, guck mal, was damit Ja, passiert. guck mal, was passiert Produktion mit dem. läuft. Das hier ist der... Genau. Sehe ich die nur nicht? Was ist denn da los? Ich sehe keine. Los, hopp, hopp, hopp. Da kommen Idioten, okay, das kann man machen. Da stecken die irgendwo mittendrin. Einheit Nee, bereit. noch nicht. Kommen die aus der Werft? Die sind da... Werft. Oh ja, das sind sie. Okay. Macht natürlich Sinn. Unsere Basis steht unter Ja, Beschuss. jetzt pisst euch mal. Ja, Vorsicht! Nein, hier ist doch alles gut. Oh, den Sammler. Er ist ein Sammler. Ist das ein Ziel? Das ist ein GI. Ja, okay, der GI meinetwegen. Das ist der hier diesen, GI Joe. D-Day Nuke überlebt hat. Hm. Der einzige. Da können wir aber mal nicht... Da können wir aber kein Auge zudrücken, oder? Nee. Der wird gleich mit Mittelstreckenraketen niedergestreckt. Aber vorher werden wir diese blöde Raketensteuerung hier. So, jetzt lade ich das hier voll und nehme noch ein paar normale Produktion Panzer hier mit. Und dann wird hier mal drüber gewalzt. Ich bin gespannt. Mhm. Darfst du gerne sein. Alter, da passt da voll gut was rein. Passen da irgendwie, weiß nicht, hier so 10 Panzer rein? Ich Ja. glaube 2. 2 nur. Das wird best 2 oder 3. Einheit bereit. 2, wie es scheint, ja. 3. Ja, oder so. Ist egal. Das ist okay. So, Brauchen wir 2. 3. 4. Einheit verloren. Oh. Viele. Du hast Einheiten verloren. Oh. Ah, die Seal sprengen wieder Ach, alles, die weil deine guten Tintenfische woanders sind. Seals und die Tintenfische, die tun Scheiße, sehe ich grad. Und der hat einen Orden dafür bekommen, natürlich. Einheit bereit. Ich nuke die gleich weg, diese Pisser, ehrlich. Ey, das wirklich, diese Tintenfische, die bringen so gar nichts. Keine Einheit bringt hier irgendwas außer die Apokalypse-Panzer. Einheit verloren. Warum hast du denn jetzt eine Einheit? Ach, weil sie sie haben deine Tesla-Trooper getötet. Ja, vielen Dank. Einheit bereit. Ja, Problem gelöst, so. Schiff meldet sich. Navigiere. So. Ich höre. Captain bestätigt. Oh, Weißt du, Mann, diese das Leben ist echt einfach, ey. Tintenfische, das sind wirklich auch nur so wieder so Einheit bereit. Notfalleinheiten. Mhm. Ja, weil du musst sie haben, aber sie bringen eigentlich nix. Eigentlich nichts, ne? Ja, aber du brauchst sie trotzdem, weil die Allis ihre scheiß Delfine da bauen. Die auch nix bringen. Ja, aber die... Wie baut man eigentlich Delfine? Einheit bereit. Mit dem Lego-Technik-Bausatz. in der oder? Werft halt. Achso. Das weiß man doch. Ja, das weiß ja, doch jeder. ja. Nehmen wir noch ein paar... Ivans. Training. Ivans? Ach komm. Damit kann ich doch wohl umgehen, oder was? Nein. Die können auf jeden Nee. Fall mehr als deine Tintenfische. Ja, die können ja auch nicht an Land laufen. Wo leben wir denn? In Filmen geht es. Dann geht das. In Filmen kann man vieles machen, ja. Nur nicht hier. Das war Dazu noch bauen. Waffenfabrik. Oh, damit ist dein Technologiezentrum so gut wie im Eimer. Produktion läuft. Was meinst du? Neue Ja, Bauoptionen. wenn deine Waffenfabrik neben dem Ach so. Technologiezentrum steht. Sag damit. Das war jetzt auch unnötig, Gebäude weil... verkauft. Jetzt entscheide dich mal. Ist alles gut. Wieso? Du solltest die Waffenfabrik bauen? Ich habe die Atombombe. Problem ist gelöst. Problem So. ist- Ziel wählen. So, Mission Atomrakete geschafft. gezündet. Boing. Äh, Produktion Das hat also total drauf abgeschlossen. bestanden, dass wir hier die Bombe bauen. Damit wir nicht
Und wir können jetzt allerlei Zack bauen. Bitte. Problem gelöst. Yeah! High five, Alter! High five! Yes. Tolle Sache, Mann. Alter, das war einfach. Ja. Durchschnittszeit 1 Stunde 45. Ich habe nur 46 gebraucht. Und ich habe mir richtig Also- Zeit gelassen, glaube ich. Also ich hätte ja mal die Vermutung, dass das so nicht gedacht war. Ja, was geben Sie mir die Atombombe dann? Geben Sie diesem General die Atombombe, der stellt aber nichts Bescheuertes an. Ich weiß aber nicht. Rang, ich bin Okay. jetzt Oberst, okay? Ja, Oberst. Oberst. Genial. Die strategischen Fähigkeiten werden zur Legende. Ich glaube nicht. Unter den Männern wird offen gesagt, dass nur sie ihnen den Sieg bringen werden. Wird das so offen gesagt? Ich frage mich, was die hinter da, Oh je. was die so im Geheim sagen über mich. Eieiei. Über den Schlechter von Washington. Das, Das bist du ja, ja. Okay. ja, das warst du nicht. Ich bin ja der Schlechter von Hawaii. Ja. Der Tintenfischkönig. So gehe ich in die Geschichtsbücher ein. The Squid King. The Squid King auf Hawaii. Der große russische Commander. Okay, machen wir weiter. So.